Wir haben hervorragend ausgebildete Frauen, die sind genauso gut ausgebildet wie die Männer inzwischen in allen Generationen. Und wir setzen starke Anreize mit dem Steuersystem, dass diese Frauen eben weniger arbeiten, als sie arbeiten würden, würden wir sie individuell besteuern. Mein Name ist Laura Seelkopf, ich bin Politikwissenschaftlerin und Politökonomin und ich forsche am Geschwister-Scholl-Institut zu Steuer- und Sozialpolitik. Steuersysteme können Frauen auf zwei verschiedene Arten benachteiligen. Wir sprechen davon direkter Diskriminierung oder direkten Bias und expliziten Bias oder indirekter Diskriminierung, impliziten Bias. Direkte Diskriminierung ist viel einfacher zu sehen, die steht nämlich im Gesetz. Zum Beispiel wie in der Schweiz, wenn nur der Ehemann mit dem Steueramt überhaupt sprechen darf, so wie das in Deutschland eben auch war. Indirekt ist deutlich schwieriger. Die kommt daher, dass Frauen und Männer in der Gesellschaft entweder durch ihr biologisches Geschlecht oder eben durch ihre soziale Position in der Gesellschaft, die ja strukturell und kulturell verankert ist, unterschiedliche Stellungen haben. Relativ offensichtlich biologisch ist die sogenannte Tamponsteuer. Also denken Sie daran, dass in der Mehrwertsteuer gibt es ja einen höheren und einen niedrigeren Steuersatz. Und in fast allen Ländern dieser Welt werden die niedrigeren Steuern auf grundlegende Produkte, so wie Brot, aber auch Toilettenpapier oder zum Beispiel Viagra. Bis 2019 wurden Tampons aber nicht in dieser Kategorie besteuert, sondern mit dem normalen Mehrwertsteuersatz. Noch komplizierter ist es, wenn man sich so Sachen wie das Ehegattensplitting anguckt, also die gemeinsame Veranlagung. Heißt es jetzt, der Ehemann arbeitet voll, sie überlegt, wieder zu arbeiten oder mehr zu arbeiten und zahlt aber damit nicht den Steuersatz, den eine unverheiratete Frau zahlen würde, wenn sie so viel arbeiten würde, wie die Person verdient, sondern zahlt den Steuersatz, der sozusagen da anschließt, wo das Einkommen des Mannes aufhört in der Progression. Sprich, besonders wenn Ehemänner viel verdienen oder Erstverdiener viel verdienen, haben Zweitverdiener einen viel weniger starken Anreiz zur Arbeit. Deutschland ist im europäischen Vergleich deutlich konservativer als viele Nachbarländer. Schweden beispielsweise hat das Ehegattensplitting bereits in den 70er Jahren abgeschafft und viele andere Länder haben seitdem nachgezogen. Für mich als Politikwissenschaftlerin und Politökonomin ist interessant, warum Länder diese Steuern reformieren oder auch nicht. Also warum es manche Gruppen schaffen, ihre Ansprüche durchzusetzen, dafür zu sorgen, dass der Staat ihnen gegenüber Privilegien einräumt oder diese eben nicht abschafft und andere Gruppen das nicht.